Man kriegt nicht für jeden Level-Up Gildenplätze. Das ist das übel, der Scam. Aber 120 geschafft, man hat das gedauert. Free-to-Play ist echt hart. Damn, Free-to-Play 120 ist aber schon krass. Sir. Tanzverbot. Damn. Ich dachte, er ist mit was anderem beschäftigt momentan. Fuck, wie geht's nochmal? Einfach nur auf aktive Quests gehen. Das ist so beschissen, ey. Mit sehr viel Zeit, aber leider die nächste Zeit eher weniger, also mit Glück in 2 Wochen 130. Yeah. Ja, die meisten Leute müssen dann irgendwann mal wieder was machen, außer zocken. Ich auch. Auch wenn es noch ein bisschen dauert. Ich finde, die Zeit rennt förmlich davon. Leute, verkauft Power der 6 für 52k. Fuck. Einfach 10 Sekunden Ladebildschirm beim M. Okay. Okay. Die Musik ist wie so Downtown irgendwas, keine Ahnung. Downtown in den Gassen. That's what I'm saying, bro. Oh, Prison Key Free. Ich glaube, das ist sogar der ätzendste, oder? Das Geile ist, die Monster im Dungeon sind halt auch noch Feuer. Das passt auch perfekt. Ah, Prison Key 1. Okay, vielleicht ist doch der Zweier, der kacke ist. Fuck, ich glaube, es ist echt der Zweier. Oh no, meint er so. Geil.
Mistviecher. Ah, fuck, das war ich falsch. Oder? Ja, war falsch. Worüber die Questreihe? Worüber die Questreihe? Ah, Meteonica töten. Meteonica töten. Dragntooth farmen. Jetzt muss ja natürlich gerade auch jemand die Quest machen. Es wird so ein Abfuck. Ah, direkt mal Channel wechseln. Aber es gibt tatsächlich 2 von denen. Toll. Der müsste es sein. Du kannst wegen eines Hindernnisses sich angreifen und halt die Fresse, Mann. What the fuck, ey. Junge, die Mine ist so ein Abfuck. In einem Spiel, wo du an jedem Hindernis 1 Milliarde Mal hängen bleibst, ne, machen die 50 Milliarden Hindernisse in diese Mine. Also das ist wirklich, das ist fast schon verhöhnend. Das ist so crazy. .03 Erfahrung. Das soll das allgemein so abfuckt, wie kann man nur 8 Channel gönnen? Ja. Das auch. Oh. Wait, ich hab's nicht bekommen, oder? Das Paket, das Drian aufbewahrt. Oh, no, Mann. Nee, ich hab's schon. Brad? Ah, nee, das war's schon. Damn. Ich glaube, wir haben die First Try bekommen. Was ist die Quest? Meteor töten. Und Inventarplätze. Marc, warte, wer war Drian nochmal? Ah, ist der, ja. Das droppt Meteor. Der droppt Dragntooth, die aktuell für 10 Mio each verkauft werden. Und noch ein bisschen anderen Scheiß. Aber die Dragntooth sind quasi Trostpreise. Trostpreise, die für 10 Mio each gehen. Oida, ich rast gleich aus, Mann. Du bleibst überall hängen. Du kannst nichts machen, Mann, ey. Meine M steht direkt neben dem NPC. Du sprichst ihn an. Ja, geht nicht, weil er 20 Meter weiter drüben steht. Weil es einen scheiß Portbug wieder gibt. Und hier gibt's nur Hindernisse. Schaut euch diese Kacke an. Wer macht so einen Scheiß überall hin, Alter? Junge, entfernt doch mal diese ganze Pisse aus dem Dungeon. Du kannst ja nicht mehr drin laufen, Mann. Das ist Portbug. Das ist die Hauptstadt von Portbug City, ey. Also es ist wirklich, das kann man in einem Game, das solche Performance-Probleme hat, das geht halt einfach nicht. Ey, das macht so aggressiv einfach. Das ist richtig so ein Schlag in die Fresse, es verhöhnt dich richtig. Mag schön aussehen, ja, es interessiert niemand, wie das aussieht, Mann. Das ist crazy. Interessiert niemanden, wie das aussieht. Uff.
Wo geht's weiter? Ach, das ist halt auch so ein Scheiß, Mann. Du musst jetzt einfach raus. Das ist ein Witz. Du musst jetzt einfach aus der Mine raus. Warum? Ja, keine Ahnung. Einfach so, um deine Zeit zu verschwenden. Und dann musst du wieder rein. Dafür fehlt mir die Erfahrung, um das jetzt zu lösen, das Rätsel. Was? Was? Oh, der greift ihn an. Mann. Also, das und das. Das einzig Positive an dieser Mine ist die Musik. Das ist mal was anderes. Du hast das Gefühl, du bist irgendwie in so einem Anime-Krimi. Ja, lieber Fürze. Er ist fucking Rauch zu riechen, Mann. Ohne Scheiß. Wirklich, ich inhaliere lieber Fürze. Er ist fucking Rauch zu riechen. So. Du hast gerade 2 Stunden CW auf Easy gemacht. Und hast ihn vor einer Stunde gemacht. Hä? The Deutsch ist not Deutsching. Ich weiß, was du meinst, aber... Du hast 2 Stunden Cooldown. Ich habe mir gestern einen neuen Porsche gekauft und habe aber gar Wo du ihn gerade erst in der gemacht Garage. hast. Ich habe schon 5. Ja, das ist einfach nur unfair. Ich habe jedes Mal 2 Tage Cooldown. Ich hatte noch nie einen Tag Cooldown. Schön, dass es jeder hat, diesen Bug außer mir. Super. Seems fair. Ich hole mal was Neues zu trinken. Rallycraft oder 450 Mio für den Bow? Auf jeden Fall 450 Mio für den Bow. Crafter nicht, don't do it. Ja, für den Bug wird mal ein Refresher oder ist Entschädigung fällig. Ja, also ich meine, das ist wirklich Geistes, ey. Also, ich meine, ich verstehe ja nicht, wie kann es einen Bug geben? Manche haben es, soweit ich nicht. Was ist das für eine Scheiße? Also wenn dann soll es halt jeder haben. So ist halt einfach nur richtig unfair. Weil vor allem bei einem Serverstart macht es halt einfach übelst einen Unterschied. Also uns sich mehr Rorian-Set komplett kaufen oder erst Geo für Jester? Rorian-Set komplett kaufen. Also eigentlich hieß es, die Items werden günstiger, aber vorhin anscheinend trotzdem Instant Boots für 50 Mio verkauft. Also ich meine, im Verhältnis zur Inflation sind sie wesentlich günstiger. Aber vor einer Woche waren 50 Mio halt noch was ganz anderes wert, aber ich finde es immer noch ziemlich teuer. Also, ich würde sagen, definitiv Giojo. Weil das Rorient-Set kostet dann insgesamt über 100 Mio. Also, halt vor allem. Also, Helm und Suit kosten fast nichts mehr, aber die Boots und die Gowns halt. Wenn ich heute wieder auf Easy mache, kann ich dann nochmal auf Mittel machen. Ja, wenn du Glück hast, schon.
Wenn du Glück hast, ja. Verdammt. Nicht genug FP, verdammt. Ah, 7. Warum quest ich bei XP Bolt? Damit du mir diese Frage stellen kannst. Habe ich doch gerade gesagt, dass ich den Meteor farmen will für Geld. Sir. Und der Antwort ändert sich auch 10 Minuten später nichts. Ist gerade Lightning 4 gedroppt. Es geht ab Patura. Eins noch. Come on. Never lucky. Deswegen stacke ich meine Skills immer mehrere Stunden. Weil ich das sonst vergesse. Oh. Jenny, geh ins Bett? Das hört sich aus irgendeinem Grund pervers an. Du kannst gerne ins Bett gehen, Jenny, aber bitte lass den Stream offen. Ich brauch das. Cover. Support ist kein Mord. Kannst du kurz den Unterschied von Normal-Housing zu Couple-Housing erklären? Ja, es ist einfach das Gleiche, basically. Es ist einfach nochmal das Gleiche. Also, soweit ich weiß, kannst du da genau das Gleiche machen wie im normalen Housing. Und damit doppelt alles haben. Also doppelte NPCs. Ich glaube sogar doppelte Pet-NPCs. Einfach alles doppelt.
Aber vom Prinzip her sollte es genau das gleiche sein wie das normale Housing, soweit ich weiß. Gibt es ein Video dazu zum normalen Housing? So richtig glaube ich nicht, weil es eigentlich, da gibt es eigentlich nicht viel zu sagen. Also Housing ist ja einfach nur die NPCs und zu den NPCs habe ich ein Video, glaube ich. Bei Möbel und so geben ja keine Buffs, das ist wirklich einfach nur die NPCs. Alles andere ist eigentlich unwichtig. Skills, please, Sir. Die laufen, sie dreckige Hater. Sie sind nicht mal in der Party, Sir. Sie sind nicht mal in der Party. Verdammte Axt. So respawnen denn die scheiß Eier nicht? Hä? Ich bin blind, ich sehe die scheiß Eier nicht. Das gibt's doch nicht. Hey, wo sind die denn? Hey, was ist das für eine Scheiße? The fuck? Es gibt keine Eier mehr zum Spawnen. You fucking kidding me? Das ist mir doch nie passiert. Ich dachte, die respawnen, wenn man automatisch mal die ganzen Viecher gekillt hat. Kein einziges fucking Ei da. Nur die Queen-Eier. Da ist eins. Jetzt bitte droppt da die scheiß Quest-Items, Mensch. Eins. Boah, eins. Wow. Crazy. Nope. Channel wechseln geht auch nicht, weil die ganzen scheiß Argos am Arsch kleben. Zuerst mal der killen. Did I use any XP item scroll? Only 3 once. Only 3 scrolls. Like events and pre-registration. Nothing from the cash shop. Na, scheiße, wo ist mein M?
Der steht mitten im Raum. Ich hoffe, er schafft's raus. Yes. Which level are the best to use the free scroll? I think it's important to hit level 30 fast. Because at level 30 the double experience bonus from the FWC server starts. So I would say that is very important to hit fast. But other than that, it's not really that important, I would say. Yeah, just use them when you feel like it. But hitting level 30 fast will make a difference, I would say. Hat hier jemand den Big Dog gerufen? Den Bullet Dog? Zeit für einen Boy. Für einen Bullet Energy Boy. Was wir auf 10 machen, bringt auch mehr Damage. Ein kleines bisschen, ja. Also einerseits durch Treffsicherheit. Wobei das für die meisten Leute keine große Rolle spielen sollte. Ab einem gewissen Level zumindest ist es dann nicht mehr so riesig, der Unterschied zwischen plus 8, plus 9, plus 10 Treffsicherheit technisch. Aber sie haben neu hinzugefügt, dass man auch ATK bekommt. Zwar nur ein bisschen, und natürlich alle Stats kriegt man ja auch. Aber ja, es macht tatsächlich auch ein kleines bisschen Schaden. Aber nicht so viel, dass es das wert wäre. Junge, der Typ hockt genau auf dem scheiß Eingangsschalter, Mann. Was ist denn mit denen? Der steht halt einfach nur AFK vor dem Dungeon, um den Eingang zu blockieren. Das ist seine Aufgabe. Das ist seine Mission. Also, aber halt wirklich genau drauf, ey. Meine Güte. Geh doch woanders, AFK, Bro. Wechsle ich das Element auf dem His-Stuff, wenn ich die Mobs wechsle? Nein. Immer Wasser plus 1. Wasser plus 1, Baby. Also ist der Flaming Boy eigentlich, wenn ich mit Junk Arrow level? Nee. Deswegen levelt man ja auch mit Skills, vor allem wenn man Free-to-Play ist. Weil man dann einfach überhaupt kein wirkliches Equipment braucht. Es reicht, wenn du irgendwas droppst, was einfach nur Skill-Damage bringt. Einfach nur Skill-Damage sollte reichen. Between the player and the farmer on Flive, which one are more a lot? What do you mean by that? Ist es falsch, wenn ich mit Windfield level oder die Mobs mit 2 Hits sterben, oder ist Poison Cloud besser? Mit 2 Hits Windfield tötest du die Mobs.
Du machst auf jeden Fall irgendwas falsch, wenn das der Fall ist. Definitiv. Ich weiß nur nicht was. Schon die dritte Queen, ey. Wieder massives Pech hier. Boah, ist das nicht dein Ernst, oder? Schon dreimal gekillt, die dumme Sau, und immer noch keine Quest-Item. Das gibt's doch nicht. Zwei Versuche, ich gehe gleich auf. Okay. Also musst du auch nicht aufs Cruiser-Set geiern. Eigentlich nicht, aber Cruiser-Set sollte ziemlich günstig sein mittlerweile. Du hast 8 Pink und 11 Blue gebraucht. Schön, dass sowas von Drop-Rate-Buffs natürlich nicht beeinflusst wird, ne? Scheint ja... Also ich meine, ja, es ist ein Quest-Item, natürlich nicht, aber... So ein Crap, Alter. Das ist schon die 5. Fünf waren's. 5 Blue. Sowas soll einfach zu 100% droppen müssen. Niemand ist hier freiwillig. Niemand ist hier zum Spaß. Das sollten die eigentlich wissen. Jetzt stell dir vor, du wärst Ranger mit Oscar-Set und NPC-Waffe. Klingt nach einer Menge Spaß, Bomber, wenn du mich fragst. Klingt nach einer verdammt coolen Zeit. Oh, okay, first try. Nice. Hier on my screen I'm on a fence. Jo, die discovern gerade Portbugs. Beziehungsweise, es sind nicht nur Portbugs, es sind einfach die Positionen, das, was du siehst und das, was tatsächlich auf dem Server ist, das ist einfach was anderes. Also, es ist einfach nicht synchron. Also, du weißt eigentlich nie, wo dein Charakter steht und deswegen sieht es auch immer, also jeder hat quasi ein anderes Bild eigentlich. Bei mir stehe ich hier und bei jemand anderem stehe ich 5 Meter weiter links, bei jemand anderem stehe ich 5 Meter weiter rechts. Nur der Server weiß, wo du wirklich stehst. Das ist das größte Problem von diesem Spiel. Verdammt. Knight or Ranger? I would go for Knight. More damage and it's actually way or much more cheaper. Ranger is very expensive and has not very good 1v1 damage. It's easier to level up as a Ranger, but but the equipment is very, very expensive, and at the end of the day, that is more important, I would say. Having a better equipment. Was ist effektiver zum Leveln? 1v1 oder AOE Strike? Definitiv AOE. Immer. Wenn man die Wahl hat, oder die Wahl hat man immer, aber ja, also eigentlich sollte man immer für AOE gehen. Grundsätzlich vor allem im Low-Level ist AOE eigentlich ohne Wenn und Aber definitiv besser, schneller. Warum dann kein AOE-Jester? Ich habe es probiert. Es gefällt mir nicht sehr. Gute Nacht, Alex. Also Hit-and-Run-Jester würde ich wenn dann spielen, aber es hat mir jetzt nicht so getaugt. Und wenn man das wirklich spielen will, dann bräuchte man definitiv das Bloody-Set, also Velox. Wahrscheinlich dann lieber Face-Tanken, weil wie gesagt, Hit-and-Run hat mir jetzt nicht so getaugt. Das spielt sich auch voll weird, finde ich. Also
keine Ahnung. Ich habe ja schon Hit and Run Ranger und Hit and Run Elementor und Hit and Run Psykeeper gespielt. Dagegen war das schon... Also der Skill ist einfach kacke. Kann man sagen. Da fehlt einfach noch ein bisschen was. Also zumindest für Hit and Run auf jeden Fall. Und... Face Tank, wie gesagt, bräuchte man auf jeden Fall das Bloody Set. Das bräuchte man in beiden Fällen. Und... Daher noch ein Jojo mit mindestens 20% mehr Damage. Und das Hobby Eucenet. Hobby Eucenet. Wieso aber Jester dann? Wieso ich Jester spiele? Weil ich halt mal was Neues ausprobieren wollte. Beziehungsweise wollte auch meine Zuschauer wollten das ja auch. Und ich habe halt gesagt, na gut, dann machen wir das halt. Wo finde ich diesen Rennen? Jobpacks der Aufgabe RM? Der ist bei Siliaka. Das ist so ein Klarfahren. Nee. Oder? Nee, Moment. Doch. Nee. Rennen ist, der ist bei, boah. Ich habe gerade einen Brain Lag. Chat. Siliaka ist Bildposter, ne? Aus irgendeinem Grund, komme ich gar nicht drauf. Wenn das Durchlaufen durch diesen Dungeon ist. Das, Alter. Stell dir mal vor, wenn der Server abkackt, bist du gerade dabei, durch diesen Dungeon zu laufen. Ich glaube, ich würde meinen Verstand verlieren. Das ist ja so schon, wenn es nicht laggt, abfuck. Stell dich vor, du hast einen 400er Ping und läufst hier durch. Würde ich, glaube ich, komplett ausrasten. Das wäre crazy. Auch diese Türen, ne, die haben sie extra neu hinzugefügt. Die gab es ja im alten Dungeon gar nicht. Das ist auch so nervig, weil du musst, ich glaube, es gibt 3 Türen. Du musst 3-mal durch diesen Kack durchlaufen. Und dich dann immer von Seite zu Seite teleportieren. Ja, das ist nicht so schlimm wie die Hindernisse und so, aber es ist auch irgendwie, keine Ahnung, unnötig. Und was auch faszinierend bei dieser Quest ist, es macht sie immer jemand auf dem FEC. Also du bist niemals der Einzige, der diese Quest macht. Niemals. Es sind immer mindestens noch 10 andere Leute am Start. Auf jedem Channel ein paar. Die Community wollte die schlechteste Klasse sehen. Naja. Ich habe mich ja nicht für Bildposter entschieden, Sir. Naja. Also eigentlich wollten die Leute nur 1v1 sehen, das stimmt schon. Also Jester und Bildposter auch mal sicherlich. Eigentlich war die Frage eher, spiele ich wieder Elementor oder halt 1v1? Das war eigentlich eher die Sache. Schreib denen, warum questest du das XP-Event aber auf Deutsch? Bruh. Nächstes Mal 1v1, Alter. Nein. Schau, auf jedem Channel ist einer, Alter. Das ist unerträglich. Crazy. Die hätten aber auch mal ein paar mehr als 30 dahinlegen können, ne? Ich glaube, es liegen genau 30 Items hier. Das heißt, wenn auch nur 2 Leute diese Quest machen wollen, muss man zwingend Channel wechseln oder Ewigkeiten auf den Respawn warten. Das ist auch ein interessanter Gedanke. Tornado? Sir. Für ein MMORPG.
Servus. How many days cost to get into level 127? Like how much time I needed? Hard to say. I mean, I started on the first day and played basically every day, almost the whole day. So a lot. I played a lot, like a lot. So Ribeno. Von Green Trilipie. Oh ne, Moment, das ist da vorne, ne? Hier habe ich schon mal den unverzeihlichen Fehler gemacht, dass ich dachte, das wäre schon der Scheiß mit der Wüste. Hab mich rausgeportet und dann festgestellt, dass ich einfach nur die Viecher hätte töten müssen. Das ist auch crazy unglücklich gelaufen gewesen damals. Hat wehgetan. Weil du eh schon so oft rein und raus musst und dann einmal zusätzlich, obwohl du es gar nicht wusstest. Das ist richtig bitter. Hulk ist der MVP. Der unfassbare Hulk. Der unfassbare Holger. Der Holger. Der Brie hat schon über 50.000 Euro drin. Echt? Woher weißt du das? Ist das ein Buchmacher oder was? Sag ich immer Buchmacher, wenn ich fucking Buchhalter meine. Das ist was ganz anderes. Verdammt nochmal. In letzter Zeit sage ich immer Buchmacher statt Buchhalter. Ich bin lost. Das ist aber auch selten hier bei den Green Trilipie, ist sonst immer die Hölle auf Erden los. Dass hier mal keiner chillt. Deswegen kennt man dich auch als Spilo-Styler. Verdammt richtig. Oh. Ja, da leben ja noch welche. Ein Channel geklärt und 1/3 der Items gedroppt. Ist ein Anfang, ist ein Anfang. Ah. Oh. How can I still play without getting bored? Sometimes the XP won't even move and I'm giving up to play. I know what you mean, but I'm playing this game. I played this game basically all my life. So, I don't know. I can't really get bored of it. Sometimes I'm like really angry or like really mad at the game, but I would say that that is normal. I mean, that has to happen sometimes. But generally, I can basically play a lot, like literally every day, hours and hours on end, years and years, without really getting bored. I don't know how, it's just like that. Can't really tell you how I do it, I don't know myself. Weird. Yeah, I'm a weird guy.
Komm schon, Baby, komm schon. 20. Power, der ist 8 gedroppt, lol. 22. 23. Oh, ne, immer noch 22, oder? Braucht noch einen Channel. Jetzt sind es 23. Suarez. Muss der nicht irgendwo Fußball spielen? I can only play for like 2 to 3 hours and I'm so drained. Yeah, I guess that's normal. I'm pretty sure most people would feel that way. Nochmal zu dem Thema mit der Quest-Reihe, ne, auf dem richtigen Level die zu machen. Das ist eins der Hauptargumente für mich, diese Quest nicht auf dem richtigen Level zu machen. Weil es einfach so ein Pain in the Ass ist. Mit einem High-Level-Char rusht man da wenigstens durch. Also ich meine, klar, durch das Fliegen, durch das Laufen kann man nicht wirklich durchrushen, außer mit Return Town Scrolls. Aber das Schlimme ist ja, die Quest dauert eh schon so lange, weil sie aus so vielen Teilen besteht und so oft rein, raus und so weiter. Wenn dann auch das Kämpfen auch noch lange dauert, dann bist du halt richtig beschäftigt. Und genau deswegen mache ich die Quests eigentlich sehr gerne, erst wesentlich später. Genau, jetzt kommt Pure Rebeno um. Ah ja. Akon 3. I have other games that you can play all day. Oh. Okay. Yeah, I mean, life is exhausting. That's for sure. Braucht jemand eine Party? Wir haben 2 Partyplätze frei. Gerade auf Channel 3. 2 Partyplätze frei. Hat jemand da Interesse? Yeah, whenever you are in the spot where your XP won't even move, then maybe it's the right time to do a quest for once. There aren't many quests in the game that are really worth it, at least on FWC. But the inventory quests, at some point you have to do them. So that might help to reset your hunger for the game. So, was muss man jetzt nochmal machen? Violet Trillipi. Trillipi oder Cutie Pie? Cover. Why I don't play AoE job? I normally play AoE. My main class is Elementor. But my community wanted to see something else.
for once. So, here we are. Du könntest gleich, wenn du mit Job Change durch bist. Wieso nicht sofort? WoW 8 Stunden ist easy, aber Flive 8 Stunden Level ist echt hart. Kacke. Ja. Samo, was geht ab? Und Ara Sai, was geht ab? Partyname ist AA1 Duo Only auf Channel 3. Hab mich verschrieben. Duo Only. Free to play Jester abusing, disgusting. There's really nothing left to abuse with a Jester. Wie furchtbar fandest du das Level mit dem Jester? Bin auch aggro und weiß nicht, was ich gehen soll. Naja. Es ist schon ziemlich ass. Aber in meinen Augen ist alles 1v1-Level ass. Macht also keinen so großen Unterschied für mich. Also Blade oder so hätte ich jetzt auch nicht mehr wirklich sehr viel mehr enjoyed. Oder Knight oder so. Bei Knight hätte ich eher AOE gespielt. Spätestens seit 75. Aber ja. Doch, weil du deutlich mehr Damage machst. Dreckiger Hater. Ja, wenn du 1v1 gehst, stimmt. Dann ist tatsächlich Jester auf jeden Fall besser als Ranger. Das stimmt. Es geht kostmäßig, das ist eher so ein High-Level-Ding. Vielleicht. That's the first time I played Flav. 2007. When I was just 10 years old. Also Okastet clean NPC bis 105 würde ich nicht teuer nennen. Ja, das ist richtig. Ist es nicht. Verstehe gar nicht, warum sie in den Dungeon eigentlich auch keine Teleporter gepackt haben. Die haben doch in den Instanz-Dungeons haben sie das so gemacht, dass man da diese Teleporter hat. Und immer wieder quasi zurück zum Eingang gehen kann oder zu gewissen Punkten halt zurückgehen kann. Aber ich verstehe eigentlich gar nicht, warum haben die das hier nicht gemacht. Also, auch im Volcano-Dungeon zum Beispiel hätte man das eigentlich echt cool machen können. Und sie haben ja mit den Instanz-Dungeons haben sie ja schon bewiesen, dass es auf jeden Fall geht. Wäre schon auch mal Quality of Life für die richtigen, also für normale Dungeons, für Nicht-Instanz-Dungeons. Wäre cool. You mean my birth year?
97. 59 Magician, kurz vor Jobchains, fällt mir noch schwer, mich zu entscheiden zwischen Elle und Psy. Kannst du da Input geben? Hast du wahrscheinlich schon 1000-mal im Stream getan. Habe ich. Also ganz oberflächlich. Elle und Psy sind basically die gleiche Klasse. Ganz oberflächlich, wie gesagt. Also sie haben im Endgame haben sie genau die gleichen Fähigkeiten. Oder genau die gleichen Aufgaben. Andere Fähigkeiten haben sie natürlich schon. Aber sie können vom Prinzip her das Gleiche. Also für Dungeon-Teams zum Beispiel niemanden interessiert, ob du jetzt ein Psy oder ein Elle bist, weil es für alle Nicht-Psys, für alle Nicht-Magier ist es im Endeffekt das Gleiche. Haben die gleiche Aufgabe im Dungeon. Und das heißt, eigentlich unterscheiden sie sich einfach nur dadurch, manche Leute spielen lieber Elle und manche Leute spielen lieber Psy. Das ist eigentlich tatsächlich der einzige Unterschied. Und ja, wie du rausfindest, was du lieber spielst, ist natürlich die Frage. Ja? Müsste man theoretisch natürlich ausprobieren. Das Einzige, was man machen kann, ist halt Gameplay gucken. Auf YouTube zum Beispiel. Und dann halt abschätzen, was einem wahrscheinlich eher zusagt. Und für mich persönlich kommt halt noch hinzu, Elle spielt man halt eigentlich Hit and Run, weil es halt die Hit and Run Klasse ist. Und Psy halt eher Face Tank. Weil Psy Hit and Run ist ziemlich Arsch. Das würde natürlich auch noch hinzukommen. Aber so rein von den Aufgaben... Ich habe einen Demol plus 6 gedroppt, halt's Maul. Halt's Maul, als ob ich jetzt in dem Dungeon hier einen Demol plus 6 droppe. Warum immer noch kein... Alter, wie ich immer noch kein Inti-Red gedroppt habe. Intelli, verdammt nochmal. Ey, braucht jemand einen Demol plus 6? einfach in dem Dungeon hier. Lul. Das nenne ich doch mal Lucky. Was will ich für den? Weiß ich nicht. Also Demol plus 7 ist gleich noch so um die 15 Mio wert. Also würde ich jetzt mal sagen, so, keine Ahnung. 5? Ja, so 5 schon. 5? Ein 5er. Auf 5er. Nur 38 und kein Intelli. Das Miese ist, ich habe jetzt schon 2 Stamps, 4 Arex, 2 Vigors. Ich habe alles schon gedroppt, nur Internet nicht. Eine Mio? Na, also für eine Mio ist zu wenig. Eine Mio ist zu wenig. Sir. Auf 4 würde ich mich noch einlassen, aber 500k, dann passt der Lachs, ihr dreckigen Scammers. Scammers! Game Masters, I'm getting scammed. Chat is trying to scam me. Du würdest den nehmen für 4, Mr. Max. Gute Nacht, Two-Face. Ja. Können wir machen. Was habe ich gemacht, um mein Inventar so riesig zu machen, Viper? Ich habe 2 Invi-Bags und habe ein paar Quests gemacht. Aber hauptsächlich kriegst du eigentlich tatsächlich auch wirklich viele Inventarplätze einfach nur durch ein hohes Level. Auf 120 zum Beispiel kriegt man 12 Stück. Das macht schon auch einen großen Unterschied. Einfach Level 20 hitten, das vergrößert dein Inventar enormst. Die letzten 5 Plätze sind für Level 160 und so ein Scheiß.
Lade ich den Teil des Quests bei YouTube hoch? Das, was ich hier gerade mache, oder was? Ja, kann ich machen. Oh. Ja. RIP. Das nenne ich mal ein Fettfinger. Ja. Soll ich mir das Night 1v1 lieber Comet Set plus 5 kaufen für 6 Mio ohne Suit oder bei meinem jetzigen plus 3 bleiben? Ich glaube, da würde ich lieber... Hä? Du hast einen Comet plus 3 schon? Wieso upgradest du es nicht einfach selber? Upgradest doch einfach selber. Plus 5, also plus 4 ist 100%. Und plus 5 hat 81 oder so. Also, wenn du Glück hast, sind es 4 Versuche auf 5. Also alles einmal. Du weißt nicht, wie es geht. Ach, das ist easy. Das ist wirklich easy. Hast du die Moneten per Post geschickt? Hast du? Ich habe gar nicht gesehen, dass ich die Nachricht bekommen habe. Hoffentlich hast du sie nicht an Spilo-Styler geschickt. Der Typ ist glücksspielsüchtig. Und es ist weg. Machen Sie bitte Platz für Kunden, die Geld auf ihrem Konto haben. Da ist mein Joke geklaut, AO8. Du hast mir echt kein Geld geschickt, gell? Mr. Max? Sir? Du hast mir echt kein Geld geschickt, gell? Sir? Ich habe nichts bekommen. Sicher, dass du es geschickt hast? Weil das ist nichts angekommen. Spielestyler. Einfach Spielestyler. Aber ist nicht schlimm, weil wenn du es falsch geschrieben hast, dann hast du die Nachricht auch nicht verschickt. Also, du hast sie dann höchstwahrscheinlich nicht verschickt. Jetzt habe ich was bekommen. Ach, fuck, jetzt war ich nicht bei Bernhard. Fuck. Also, du hast es wahrscheinlich falsch geschrieben und dann passiert gar nichts. Also, da hast du die Kohle auch nicht abgezogen. Das ist mir auch schon ein paar Mal passiert. Donché. Das ist mir auch schon ein paar Mal passiert. Direkt da. Na, das ist tatsächlich nicht so schlimm. Es ist nur dann schlimm, wenn du es aus Versehen falsch schreibst und der andere existiert aber tatsächlich. Dann wäre es schon etwas ätzend. Also wenn du dich verschreibst und das Verschriebene existiert aber auch, dann ist es natürlich blöd. Aber das ist in den meisten Fällen schon ziemlich unwahrscheinlich. Aber nicht unmöglich. Was sind die PD-Preise aktuell so? Keine Ahnung. Bester Mann. Jo, ich habe einfach nochmal einen Dark-Link benutzt. So, Bert. Danke für den Sub. Muss man aufpassen hier, wie man den Namen ausspricht. Sonst werden einem hier noch Wörter in den Mund gelegt. Danke dir für den danke dir für den Resub. Appreciate it. Was steht als nächstes an, wie wir es mit Gigen gehen? Dafür reicht mein Equipment nicht, Sir. Abgesehen davon, Astria Giants, also du meinst nicht mich, dann natürlich schon. Aber Astria Giants sind auch ziemlich nutzlos, weil die droppen nur Set-Teile. Da kann ich auch genauso gut einfach leveln. Also sie sind sau stark und droppen halt nur Set-Teile. Das ist auch so random, dass du einfach mitten in der Dekans Mine Quest anfängst, fucking Vatankas zu töten, gell? Einfach so, okay, wir sind jetzt mitten
Also wir sind da echt wir sind da auf einer heißen Spur. Und jetzt töte mal random ein paar Vatankas. Ich habe keine Ahnung wieso, ich bin sturzbetrunken, aber tu es einfach. Es könnte was bringen. Der Typ ist einfach nur Vatanka-Hater. Der Typ ist sturzbesoffen und hasst Vatankas. Einfach übelst der Vatanka-Rassist. Und er benutzt uns, um seinen Rassismus auszuleben. Dieser verdammte Aiki. Der Typ denkt auch, er ist Ringmaster mit seinem Merkaba hier. Könnte man sich eigentlich das goldene 150er FEC-Set Level Down, um das 135er zu skippen? Nein, weil du 160 sein musst zum Eintauschen, oder? Oder haben sie es... Wie war es nochmal? Haben sie es jetzt geändert dieses Jahr? Correct me if I'm wrong, musste man wieder 160 sein oder diesmal 150? Weiß nicht mehr. Letztes Jahr musste man ja 160 sein, da ging es auf jeden Fall nicht. Chat. Aber um das 135er zu skippen, ergibt eigentlich so oder so keinen Sinn, weil das 135er Set, muss man 165 sein, echt? Damn. Ja. Dann hast du es sowieso, dann kannst du es sowieso vergessen. Aber für die meisten Klassen würde es auch gar keinen Sinn ergeben, weil du ja tatsächlich 135er ist ja ein 1v1-Set und das 150er ist ein Tank-Set. Also das, was man eintauschen kann, ist ja das Tank-Set. Das heißt, das würde sowieso keinen Sinn ergeben. Weil die Sets nicht wirklich, die kannst du nicht, also du kannst nicht, wie sagt man, die sind heterogen. Verschiedenartig. Ja, muss ich mal kurz meinen Biologie-Professor raushängen lassen, bro. Aber nee, das geht allein schon deswegen nicht, weil man es halt erst mit einem gewissen Level eintauschen kann. Beim ersten FEC konntest du halt einfach mit Level 60 eintauschen, gell? Du kannst dir einfach Bloody Waffe plus 10 besorgen, was man ja cashen kann. Also kann man ja mit F-Coins kaufen zum Beispiel. Und dann kannst du einfach mit Level 60, kannst du einfach goldenes Equipment eintauschen. Also muss es überhaupt nicht 120 oder so sein. Ich meine, dass das nicht mehr geht, kann man ja verstehen. Aber ich verstehe nicht, warum sie es höher gemacht haben, als das Equipment ist. Bei 160 ergibt dann halt wieder weniger Sinn, weil das Set ist ja für 150. Warum kann ich mir das denn erst mit 160 oder 65 holen? Wenn das Equipment selbst für 150 ist, ist ja echt voll der Scheiß. Also 150 könnte man ja verstehen, aber 165 oder 60 ergibt dann wieder keinen Sinn. So, wir sind tatsächlich schon fast fertig mit der Quest. Ich bin jetzt seit einer Stunde dabei. Wieso geht denn das so schnell? Ja, wieso geht denn das jetzt so schnell? Richtiger Speedrun hier. Vor einer Stunde angefangen. Oder? Bin ich blöd oder bin ich blöd? Ne, 21:35 habe ich gleich angefangen. Na, das ist ja ein Klacks. 120:35 habe ich gleich angefangen. Und das ohne Return Towns, mit denen wäre ich schon längst fertig. Man tauscht PvE-Set dieses Jahr ein. Soweit ich weiß. Was eine Tight-Suit wäre, das Prototype. Also ich habe meine gestern an JG für 12 Mio verkauft. In Shops war sie für 20 bis 60. Also ich würde sagen, sie ist maximal 20 wert, eher weniger. Wir haben sie zu Beginn ihren Jester gestattet. Wieso zu Beginn? Ich bin immer noch so gestattet. 50 Decks, Rest STR. Damit hast du fast immer 100 Crit-Rate. Schon ziemlich früh. Also damit hast du immer eigentlich 90 bis 100 Crit-Rate. Wie kalt ist es so in Astria? Ich lass mich sonnen. Bist du schon auf Coral Island, du dreckiger Cacher? Sauber.
Dirty ass casual. Dirty ass looking ass casual. Dirty ass looking ass. Full STR, Yo-Yo Jester. No. Why 50 dex? Because of low level. In low level you can... in lower levels I think the dex is really coming in handy. Mostly because Jester profits a lot from dex. 50 dex equals 20% crit rate. Also hit rate, attack speed, and... yeah, I mean those three basically. So dex as a Jester is worth the most of all classes. Besides Ranger. Jester benefits a lot from it. So having some dex, mostly in lower levels, can help a lot. In high levels or in endgame, you don't really need it anymore. So at some point you have to use a restat, but it's really just for endgame, where it's not really useful anymore. So you have to use a restat literally whenever you have your endgame equipment. But until then, I think it's a good build. Full Dex Blade eine Option. Blade ist so lächerlich stark, dass sogar ein Full Dex Blade extrem guten 1v1 Damage macht. Aber ich würde es jetzt nicht unbedingt empfehlen. Also für Giants, also ich würde immer nur so viel Dex bei einem Blade statten, also außer natürlich AOE Blade, aber ansonsten würde ich immer nur so viel Dex bei einem Blade statten, dass du auf maximale Blockrate kommst und danach nur noch STR oder STA. Also für Giants, Bosse oder whatever. Oh, Pura Necklace. Die ist doch besser als eine Gore plus 7, oder? Oh ja, sogar deutlich besser. Woo, yeah, baby. Equipment Upgrade, baby. Mehr HP. Oder wie viel genau? Wo ist denn die Scheiße? Jo, wo ist meine Gore plus 7 hin? Die ist einfach verschwunden. Hä? Jesus. Wow, ja, crazy. Equipment Upgrade durch die Quest. Let's go. Wir verkaufen ein Internet plus 7 für 10 Mio, by the way. Ja. Sehe ich aus wie jemand, der 10 Mio in seine M investiert? Richtig erkannt. Nein, tue ich nicht. Ich sehe aus wie jemand, der 0 Mio in seine M investiert. Forever Iron 4. Das geht. Also ihr levelt einfach einen Elementor. Balls of Steel, würde ich sagen.
Hey, Tornado, my man. Hier ist langsam ein bisschen voll. Noch 6. 5. 4. 1. Come on, man. Got it. I got it from my daddy. I got it from my daddy. Kann ich mit Blade GX einen Drehter kommen bis AGX Level oder soll man mit 75 umsteigen? Nö, kannst du machen. Kannst du machen. Einfach mit 36 Dias 2 Bloody Axe bekommen. Okay, Subg. Okay. Weißt du, ein echter Gentleman? Wieso heißen eigentlich so viele Leute Jin Wu auf dem Server? Ist das irgendwie, check ich es irgendwie nicht? Ist das, wer zum Teufel ist das? Einfach 30 Leute, die irgendwas mit Jin Wu heißen. What the fuck is happening? Diese verdammten K-Poppers. Diese verdammten K-Poppers, man. Main Character von Solo Leveling. Oh. Achso, ich dachte, das hat was mit K-Pop zu tun. Wieso hat mein RM 3 Quest-Items weniger als mein fucking... Na gut, ist egal, ich muss so oder so noch mal in den Dungeon. In dem Fall ist es tatsächlich egal. Aber das ergibt legit keinen Sinn. Weil ich die auf dem Boden gefunden habe. Oh mein Gott. Ich wollte eigentlich Animes gucken, wie bin ich hier gelandet? Kurz erklären, wie du das mit Pad im Haus machst. Wenn ich hier fertig bin. Wait, what the fuck ist das für eine Scheiße? Warte, was? Oh. Na, meint, wir sind noch nicht fertig. Die Quest vergesse ich jedes Mal. Mist. Verdammt. Es war also doch ein Fehler. Never lucky, Alter. Ach komm, das ist doch so eine Scheiße. Wir haben gerade meine Dailies und so abgeholt. Nichts bekommen, was mir was bringt. 3 Tries und Bloody ins Inventar bekommen. Warum lackt ihr alle so rein und warum behaltet ihr es nicht für euch? DPS. Moonbeam würde noch abgezogen werden. Moonbeam macht ja auch noch ein kleines bisschen Schaden. Aber das ist wirklich sehr geringfügig. Weil auf eine Stunde sind es auch 2 Millionen wahrscheinlich. 2 bis 5. Aber nicht allzu viel. Echt zu wenig? Vollend und Mummi Max? Das kann ich nicht sagen, weil meine M hat kein Mummi auf Max. Aber ja, so viel macht es nicht.
Höchstens 10 Millionen vielleicht. Also durch Moonbeam selbst. Höchstens 10 Millionen. Aber eher weniger. Und sicherlich Healrain, bis wir geskillt haben, oder? Healrain ist am chilligsten, ja, weil das beide hier ist. Aber Circle Heal geht auch. Also mein erster CW habe ich mit Circle Healing gemacht. Weil ich noch kein Healrain hatte. Also habe ich Circle Heal benutzt. Das ist basically das gleiche, nur schlechter. Ist ein Assist-Skill. Das ist der Skill for Pref. Was mache ich? Dekans Mine Quest und danach Meteo. Ich verdiene mir jetzt ein schönes Sümmchen mit Dragon Tooth. Hoffentlich. Shoutout, fan of yours since then. Thank you. Erstmal brauchst du eine Gilde. Ja, leider. CW geht nur mit Gilde. Jetzt muss ich wieder aufpassen, dass ich durch die Quest-Items auf die 30 komme. Ein Schwachsinn, ja. Ach, Buffs abgelaufen. Come on, man. Bringt CW Holy Cross viel? Yeah. Jeden Cooldown zum Join immer noch 48 Stunden? Ja. Ey, wieso ist der so langsam? Yo, gebt euch das. Was ist mit dem? Yo! Alter, zieh das rein, der bewegt sich. Alter! Was ist das denn? Gebt euch den Typ, der bewegt sich einfach in Zeitlupe und ich verstehe nicht wieso. What the fuck? Junge, was geht bei dem? Ein ganzes Leben noch nicht gesehen. Was ist das denn, Alter? Das ist safe nicht normal. Was ist mit dem? Das ist so bewegt es. Also es ist nicht mal Windfield, ist so langsam. So langsam bewegt man sich nicht mal mit Windfield. Was geht denn bei dem ab? Oh, lol. Jetzt bewegt er sich. Nee, das war nur, weil ich in Reichweite für seine Angriffe war. Yo, was ist mit dem? Crazy. Hat er noch nie gesehen. Verrückt. Recht Paul, dass ich in sein Gesicht rein, du stirbst. Selbst jetzt, er folgt mir nicht mehr und ist immer noch so langsam. Damn. Der ist ja einfach schon seit 20 Jahren in der Mine, er hat die Schnauze voll. Der macht noch ein bisschen Arbeitszeitbetrug und dann geht er in Rente. Bisschen Arbeitszeitbetrug noch und dann geht er in Rente. Der hat die Schnauze voll. Der mocht hier nichts mehr. Schnauze voll von dem Drecksladen. Echt funny, was man nach so langer Zeit immer noch Neues alles entdecken kann. Okay, ich bin hier fertig. Meine M braucht wieder noch 3. Das ist so bescheuert, ey. Die Party ist sogar auf Reihenfolge. 28. Immer noch 28. Nein. So, jetzt sind wir fertig. Ja, mal gucken, müssten so 1,5 Stunden gewesen sein. Geht eigentlich.
Mit Zweitchars auf jeden Fall doch um einiges schneller. Aber naja, gut, wenn du dich durch alles 8-mal durchklicken musst, das ist bei so einer langen Quest-Reihe natürlich schon nicht wenig. Aber den Käse hier 8-mal zu machen, wäre auch utopisch. Selbst 2-mal ist schon crazy. Dann hoffe ich jetzt mal, dass der Meteor keine Katastrophe wird, sonst war das alles umsonst. Bis auf die Inventarplätze, aber nein. Der Low Easy Meteor, der dürfte eigentlich keine 70 Millionen haben. Ich glaube, der auf Hard hat 98 Millionen oder so. Vielleicht ist es doch 112. Das ist auf jeden Fall nicht sehr viel.